Immer du mit deiner Lacherei, du. Also Fratella, lueg, letztes Mal hast du mir doch Italienisch beigebracht gehabt. Und ich habe gedacht, ich drehe jetzt den Spieß um und bring dir Schweizerdeutsch bei. Bist du bereit? Santa Madonna. Also, wir fangen an mit dem Wort Krüsi Müsi. Krüsi Müsi. Genau. Wo? Was ist das? Was ist das, Krüsi? Also Krüsi, Ist grusig oder was? Ich weiß es nicht. Krüsi Müsi bedeutet Durcheinander. Ein Durcheinander Ein haben. Durcheinander. Genau. Jesus Gott. Kommen wir zum nächsten Wort. Fütli-Bürger. Ja, Viertel, das ist Inder. Fütli-Bürger ist ein Spießer. Spießer. Spießer, so wie einer wie Bünzli, weißt du? Das nächste Wort ist Aua. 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 Aber das kommt aus dem Berner, gell? Kommt auf Bern? Ja. Oh, Bist du mal gesehen in Bern? Nein, bin noch nie gesehen. Wenn du kommst hier in Basel und sagst, Aua. Hier die anderen sagen, was ist los? Wo ist die Schmerzen? Aua hat eigentlich viele Bedeutungen. Also es kann Ja bedeuten, es kann Nein bedeuten, es kann bedeuten, bist du sicher, es kann bedeuten, bist du wirklich sicher, bist du wirklich, wirklich sicher, Aua. Aua. Musst du nur die A ein bisschen verlängern. Genau. Aua. Schweizerdeutsch ist so einfach. Was bedeutet gäbig? Gäbig. Gäbig. Gäbig bedeutet eigentlich passend. Es passt. Ah, gibt es auch einen Frauennamen. Gabi. Ciao, Gabi. Was bedeutet Himmelgürkeli? Himmelkügeli. Ja. Was ist das? Himmelgürkeli. Kügel oder Gürgeli? Nein, kein Gürkel. Was? Gürkeli. Kügeli. Ja. Himmelkügeli. Warte. Machen wir es kurz und schmerzlos. Ja. Das bedeutet Maria Käfer. La Madonna, das komische Dialekt, ey. Jesus Gott. Was denkst du, was bedeutet Hitzki? Hitzki? Ja. So warm oder weiß nicht was, so etwas. Nein, nicht Hitze. Ah, Hitzki. Hitzki. Das ist, wenn du Schluck auf hast. Oddio. Hitzki. Bütschki. Putschki. Das ist von, ich glaube sogar, es kommt aus Zürich. Du bist von dort. Ich bin nicht von dort. Ich Ja, wohne dort. aber ich weiß, aber jetzt bist du schon 3, 4 Jahre dort und weiß. Bütschki ist ein Überrest vom Äpfel. Also wie das Innere vom Äpfel. Ah, dass die schwarze Dings dort. Ja, auch. Auch. Was ist ein Kätschki? Und das weißt du jetzt, das ist mega einfach. Kaschki? Nein, Kätschki. Kaschki. Bäh. Kätschki ist ein Kaugummi. Warte. Hast du das noch nie gehört? Nein. In welchem Schweiz lebst du? Die da würde sicher lachen, wenn ich gehe im Kiosk und sage, gib mir ein Backel Kaschki. Kaschki. Da. Was ist ein Mannsgöckeli? Das ist nicht etwas mit Kochen zu tun, nein. Nein. Köchli. Nein, Mannsgöckeli. Mannsgöckeli ist eine Figur. Einfach eine, Eine Figur. Also kann eine Figur sein, Spielzeug oder sonst etwas. Mannsgöckeli. Was ist Fütli-Blut? Nacht, ja. Richtig. Ja, das Mal. weiss Viertelblut. Hey, musst nicht Viertelblut rumlaufen. Perfekt. Genau. Sehr gut. Pietro, ich gratuliere dir. Du hast nicht bestanden. Nein. Wolltest du dort noch irgendetwas sagen wegen Schweizerdeutsch, wegen Dialekt? Wegen Dialekte, Jesus Maria, die andere da Berner ist ganz schlimm. Da musst du richtig dort wohnen, um etwas zu verstehen. Zürich geht noch, aber Basel, ich bin hier in Basel und ich verstand viel hier von Basel. Ja. Aber nicht von den anderen Dialekten, ist mir schwer. Und bist du mal in St. Gallen gewesen? Ja, das ist auch, nein. Nein. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen, nein. Dort haben wir mal eine Bratwurst gegessen. Ich danke, wo ist die Schüssel Senf? Und die geben mir eine Bratwurst ohne Senf. Die fressen sie Bratwurst ohne Senf in St. Gallen. Das habe ich nicht gewusst. Hey, wenn das kommt drauf, das ist wahr, aber in St. Gallen fressen ohne Senf. Das ist, glaube ich, sogar Baseldeutsch. Hitzki. Ja. Aber Junge, ich weiß nicht alle Worte. Ja, was machst du? Du Ja, ich bin da nicht in der Schule. Ja, aber gewesen, bis 50 Jahre in Ich habe Basel so allein habe ich gelernt mit meinem Kopf. Hä? Hä? Siehst du? Ohne Schule, das ist genug wirklich, was ich habe gelernt und Hast du von was hast du gelernt? Von Luft, oder? Ja, vom Gott.